sind seit September da an der Schule und haben da unter anderem 8 Stunden Werkstatt in der Woche. Eine von den Werkstätten, die uns am besten gefällt, ist die Schmiede. Dort wird das Werkstück auf über 1000 Grad Celsius erhitzt und dann mit verschiedensten Werkzeugen verformt. Das nennen wir die spannlose Verarbeitung von Metall.